Einen wundervollen guten Tag zusammen und willkommen zurück zu Kotlin. Heute wollen wir uns mit den zwei weiteren Schleifen beschäftigen, und zwar der Do-While-Schleife und der While-Schleife. Die beiden Schleifen sind sozusagen die Vorschleife für Arme, aber sie können durchaus auch mal sinnvoll sein, wenn man zum Beispiel sehr, sehr lange Schleifen schreiben möchte. Das heißt, wir wollen uns heute ganz komische Schleifen sozusagen angucken. Schleifen, die eben nicht nur für Arrays da sind, sondern eben so lange, bis eine Bedingung falsch ist. Das macht durchaus Sinn, denn manchmal habt ihr komplexe Berechnungen, die euch nur einen Boolean zurückgeben. Das heißt, so lange eben, bis dieser Boolean mal false ist. Also nehmen wir einfach mal an, ihr habt ein Spiel, ja. Ein Spiel, das quasi dauerhaft läuft. Das heißt, ihr habt hier läuft, ups, und so weiter und so fort. Das läuft einfach die ganze Zeit und irgendwann bricht der User mal ab oder sagt halt einfach, ich habe keinen Bock mehr auf das Game. Das heißt, er beendet es. Also das heißt, Ende. Und dann habt ihr hier läuft nicht. Und läuft nicht und so weiter und so fort, ja. Und solange es läuft, und es kann ja sehr, sehr lange laufen, solange es läuft, wollt ihr im Endeffekt, dass diese Schleife ausgeführt ist. Das nennt sich sogar Game Loop, das Ganze. Ist aber nur ein Anwendungsfall von dieser Schleife. Also kann man wirklich vielfältig einsetzen. Ich könnte euch jetzt noch was von Listen erzählen, aber die hatten wir noch nicht. Deswegen, ich glaube, das ist das Beispiel, was vielleicht am einprägsamsten für euch sein könnte. Und ja, das ist eigentlich relativ einfach machbar mit der While-Schleife. Wir haben hier eine While-Schleife, indem wir einfach While schreiben und dann kommt hier die Bedingung rein, Bedingung, und hier kommt der Code rein, der ausgeführt wird. So im Endeffekt. Ich wollte die Klammern hier gerade noch kurz anpassen. Irgendwas stimmt hier nicht. Okay, jetzt. Und dann kommt hier eben der Code rein. Das heißt, wir können jetzt hier alles machen mit unseren Bedingungen. Wir können hier zum Beispiel einfach auch while true schreiben. Dann wird unser Programm niemals fertig. Das heißt, wenn ich jetzt hier while true Hi eingebe, dann werden wir gleich was Tolles bemerken und wir sehen hier, hi, mein Programm kommt gar nicht mehr hinterher. Also es ist quasi wirklich eine Endlosschleife an Highs und ich habe jetzt gerade Schwierigkeiten, es zu beenden. Also das sind wirklich unendlich viele, okay, nicht unendlich viele, es wird einfach so lange High ausgegeben, bis ich das Programm beende, ja. Das nennt sich eine Endlosschleife und das sollte unter allen Umständen vermieden werden, außer ihr wisst ganz genau, was ihr tut. Also manchmal wird die Game Loop auch als Endlosschleife modelliert, aber da weiß man dann wirklich ganz genau, was man tut. Zum Beispiel kann man hier auch ganz gut sagen, okay, wir warten 50 Sekunden oder sowas oder 55 Sekunden, dann wird 5 Sekunden irgendwas gemacht und so weiter und so fort für den Rest der Tage quasi. Das ist dann einfach ein Programm, was regelmäßig sich selbst wiederholt, ja. Da gibt es allerdings auch bessere Alternativen für. Aber das ist eine Endlosschleife. Normalerweise wird dann diese Game Loop irgendwie so geschrieben, dass man hier zum Beispiel eine Variable oder eine Variable x vom Typ Integer hat, den auf zum Beispiel 10 setzt und dann sagt man hier, solange x größer ist als 0, ups, das war nicht der Plan, solange x größer ist als 0, gib mir, vielleicht als Printline machen wir das mal, gib mir x aus. Und dann, Achtung, ganz, ganz wichtig, ihr müsst dieses x noch verändern, sonst habt ihr hier auch wieder eine Endlosschleife, ja? Also wenn ich das jetzt ausführe, dann ist ja x immer größer als 0, okay? Weil x ist ja hier oben 10 und es wird einfach nur ausgegeben, es wird nicht verändert. Wenn ihr jetzt allerdings hier drin noch sagt, okay, ich möchte gerne mein x auf x setzen, minus 1, dann wird es im ersten Durchlauf auf 9 gesetzt, dann auf 8, dann auf 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 und 0. Und wenn x gleich 0 ist, dann ist x nicht mehr größer als 0, sprich es wird nicht mehr ausgegeben. Alles klar? Das heißt, wir sehen hier 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 und 0 wird schon nicht mehr ausgegeben. Ich kann jetzt natürlich ein größer gleich machen, dann wird mir 0 auch noch ausgegeben. Dann habe ich hier insgesamt 11 Zahlen, die ausgegeben werden. So kann man eine While-Schleife auch sinnvoll verwenden. Da gibt es allerdings auch Möglichkeiten, das Ganze mit der For-Schleife zu machen. Das heißt, in solchen Fällen benutzt man eigentlich in Kotlin schon keine While-Schleife mehr. Aber ja, das ist zumindest mal eine Möglichkeit hier. So, das ist die While-Schleife und das ist eigentlich, wie gesagt, ein wichtiges Konzept, wenn ihr solche Sachen macht, wie sehr, sehr lange Schleifen, die nicht von einzelnen Zahlwerten abhängig sind. Wir werden dann noch sehr viele Beispiele kennenlernen, aber ich will trotzdem dieses Grundgerüst im Endeffekt der Programmierung euch schon mal um die Ohren schmeißen. Was auch noch wichtig ist, wenn ich jetzt hier unten drunter x ausgebe, ja, ich mache mal dieses Printline hier auch weg. Wenn ich einfach nur eine Schleife habe, die mir mein x verringert, dann wird mir als x was ausgegeben, nicht 0, nein, minus 1. Denn wenn x gleich 0 ist, wird diese Schleife noch einmal ausgeführt, okay? Und
innerhalb dieser Schleife wird das Ganze ausgeführt, sprich x wird auf x minus 1 gesetzt und im letzten Durchlauf ist x gleich 0. Wenn ich dann aber x auf x minus 1, x gleich x minus 1 setze, dann wird ja mein x auf minus 1 gesetzt, weil 0 minus 1 ist minus 1. Also ist hier mein x minus 1 und das ist schon beeindruckend, weil ich weil da im Endeffekt nochmal mehr gemacht wird. So, jetzt gehen wir mal her und benutzen mal ein größer als, dann ist natürlich mein x unten drunter 0. Ja. Und wir wollen jetzt hier mal mit der Do-While-Schleife arbeiten und uns mal ganz kurz angucken, was die eigentlich macht. Do und unten drunter kommt das While. Das heißt, wir geben hier unten drunter die Bedingung an und geben hier erstmal nur print x aus. Print line vielleicht. Print line x, while x gleich 0. Machen wir mal so, ja? Und dann sagen wir hier x gleich x plus 1. Okay? So, jetzt schauen wir mal ganz kurz. Und jetzt ist es interessant, weil jetzt haben wir hier zwei Nullen ausgegeben. Die eine Null ist die hier, das ist ganz klar. Die machen wir auch wieder raus. Weil wir wissen ja hier, dass x gleich 0 ist. Das ist was wirklich gegeben ist. Davon können wir ausgehen, das wissen wir jetzt. Aber warum wird denn das jetzt hier auch noch ausgeführt? Naja, man möchte jetzt mal überlegen, wenn ich das Ganze als While-Schleife machen würde, dann, wir schreiben das mal ganz kurz um. Wir haben hier die While-Schleife, die überprüft, ob x gleich 0 ist. Nun, das ist ja der Fall tatsächlich hier. Das heißt, es wird auch ausgegeben, einmal die 0. Es wird hier quasi 0 ausgegeben und dann wird x auf x plus 1 gesetzt, okay? Das heißt, es ändert sich im Endeffekt rein gar nichts zur Do-While-Schleife. Das ist überhaupt kein Unterschied. Wo jetzt der Unterschied liegt, wäre folgendes. Wenn x kleiner als 0 ist, ja, dann machen wir mal ganz kurz eine While-Schleife raus. While x kleiner 0. Dann steht hier, okay, x ist kleiner als 0, aber wir wissen ja, dass x gleich 0 ist. Das heißt, diese While-Schleife sollte nicht ein einziges Mal ausgeführt werden, okay? Das heißt, wir sehen hier auch tatsächlich, dass nichts ausgeführt wird. Wir geben mal unten drunter x aus und sehen, aha, x ist immer noch gleich 0, ja? Jetzt machen wir da mal eine Do-While-Schleife und das ist der Punkt, wo die beiden Schleifen sich wirklich unterscheiden. Hier wird die While-Schleife oder die Do-While-Schleife einmal ausgeführt. Das ist quasi das ganz Besondere der Do-While-Schleife. Wenn ihr nicht wisst, wie eure Werte sind, es ist völlig egal. Einmal wird dieser Do-Block auf jeden Fall ausgeführt, bevor diese Bedingung auch nur überprüft wird. Bei der While-Schleife wird zuerst die Bedingung überprüft und dann wird der Code ausgeführt, falls die Bedingung erfüllt ist. Also falls hier drin True steht, beim Ausrechnen wird diese Schleife hier ausgeführt. Aber die Do-While-Schleife wird mindestens einmal ausgeführt. Und wenn dann die Bedingung wahr ist, dann wird sie so lange ausgeführt, bis die Bedingung falsch ist. Okay? Also das ist quasi der Unterschied zwischen der Do-While-Schleife und der While-Schleife. Und eigentlich auch nicht wirklich komplex. Ich denke, das kann man sich ganz gut merken soweit. Alles klar, das war's von meiner Seite auch schon wieder. Wir hören uns beim nächsten Mal. Bis dann, ciao.